Hallo an alle Ritter und Burgfräulein, hier ist der Carsten und ich freue mich, dass ihr wieder mit dabei seid, hier auf meinem kleinen YouTube-Kanal. Schön, dass ihr den Weg wieder zu mir gefunden habt. Ja, wie ihr seht, bin ich heute wieder im Mittelalter unterwegs, genauer gesagt im Lego Vintage Mittelalter und habe nochmal meine Burg der Black Falcons mitgebracht. Die hatte ich ja gebaut aus einer Kombination der 6074, dem Black Falcons Fortress, und der 6073, dem Knights Castle, damit die Black Falcons auch mal eine Burg haben, die so groß ist wie die alte Burg der Löwenritter, das King's Castle, genau. Ja, und da war ja bei mir so die Idee entstanden, die Burg jetzt noch weiter zu vergrößern. Und da hatte ich ja im letzten Video dieser Reihe die Schmiede hier mit integriert. Die gehört ja eigentlich den Lion Knights. Das war mir an der Stelle aber jetzt mal egal. Jetzt gehört es halt den Black Falcons. Und ich konnte jetzt keine Ruhe geben und war jetzt dabei, das Ganze noch weiter zu vergrößern. Und das gucken wir uns jetzt mal ein bisschen genauer an. Ja, und der Plan ist jetzt, die 6067, das Guarded Inn noch mit einzubauen. Das kann ja nie schaden, wenn man eine anständige Kneipe mit in der Burg hat. Aber zugegebenermaßen fehlen mir zwei Teile für die Originalversion vom Guarded Inn. Das heißt, ich muss es ein bisschen modifizieren. Das hätte ich allerdings so oder so gemusst, denn es ist platzmäßig ganz schön knapp hier. Ich brauche nämlich ungefähr 3 Panels, damit ich es integriert bekomme. Aber ich hatte vor dem Umbau jetzt nur 2 Panels, nämlich von diesem Hingeblick zum Turm waren es 2 Panels und von diesem Hingeblick zu dem anderen Turm waren es auch 2 Panels. Und hier habe ich jetzt, wie gesagt, gerade noch eins eingebaut, dass die Burg insgesamt noch ein bisschen größer wird. Und jetzt sollte der Platz eigentlich für meine Version vom Guarded Inn ausreichen. Aber damit die trotzdem noch so nah wie möglich ans Original rankommt, brauche ich natürlich dieses Panel hier. Und das werde ich jetzt als erstes hier mal ausbauen. Ja, und da habe ich das Panel aus dem Turm auch schon ausgebaut und an die Stelle gesetzt, wo ich es gerne haben möchte. Das bildet nämlich zusammen mit diesem Eckelement jetzt hier die linke Seitenwand von meiner Version vom Guarded Inn. Der Boden, das ist die originale 6x16er Platte, so wie sie im Set auch vorkommt. Die habe ich einfach so gelassen. Aber weil mir jetzt sowohl das zweite Eckelement als auch die blaue Tür fehlen, habe ich jetzt Folgendes beschlossen. Und zwar die rechte Seitenwand, die bleibt offen. Da habe ich jetzt an die Stelle so eine Art kleinen Tresen gebaut, wo auch schon mal der Schmied rübergekommen ist und sich einen Krug Wein gönnt, obwohl das Guarded Inn ja eigentlich noch eine Baustelle ist. Und die Vorderfront, die lasse ich auch offen. Das ist ja die Innenseite der Burg, da kann relativ wenig passieren, von daher ist das Ganze schon safe. Ja, und was jetzt noch fehlt, ist eigentlich nur noch ein anständiges Dach. Ja, und beim Dach, da bin ich jetzt wieder relativ nah am Original dran. Ne? Das Dach hat natürlich hier oben diesen Ausguck und auch dieses kleine gelbe Dachfenster habe ich unverändert gelassen. Die vordere Seite habe ich leicht modifiziert. Diese beiden Bögen, die waren allerdings vorher auch schon drin. Die Rückseite, die sieht jetzt wirklich ein bisschen anders aus. Und zwar habe ich hier jetzt beide von diesen gelben Fenstern drin. Eins war im Original auch schon drin, das andere war in der originalen Version allerdings im Erdgeschoss und zwar zwischen diesen beiden Eckpanels hier. Da diese Option ja jetzt wegfällt, habe ich mich dafür entschieden. Ich muss sagen, ich finde es so auch eine Ecke besser, weil es ist einfach symmetrisch und das sieht optisch einfach besser aus, finde ich. So, und was ich jetzt einfach nur noch brauche, ist ein Stützpfeiler. So, und dann kann ich das Dach hier auch schon einbauen. Und das klappt natürlich wunderbar, als ob ich es vorher getestet hätte. Und schon ist es auch schon drauf. Fehlt jetzt nur noch eine Wache oben auf dem Dach. Und was natürlich im Guarded Inn nicht fehlen darf, ist der knallgelbe Tisch. Und auch aus dem originalen Set sind jetzt die Blümchen hier an der Stelle. Genau. Ich hatte jetzt noch überlegt, ob ich hier an der Ecke noch den originalen Kamin mit dem Schornstein einbaue. Da war ich mir jetzt noch nicht ganz sicher. Ihr könnt mir gerne mal in die Kommentare schreiben, wie ihr das seht. Soll ich den Kamin noch einbauen oder nicht? Ich bin schon gespannt, wie eure Meinung dazu ist. Für heute sind die Baumaßnahmen jetzt erstmal beendet. Meine Black Falcons Burg ist jetzt erstmal soweit fertig. Ich habe sie jetzt hier mal auf den Fußboden geräumt, zusammen mit meinen anderen großen Lego Ritterburgen aus den 80er Jahren. Wenn ihr noch eine Idee habt, was man noch modifizieren könnte, vielleicht auch eine Erweiterung, schreibt es mir gerne in die Kommentare, ich bin gespannt. Mir ist nur wichtig, dass ich hier im Rahmen dieses kleinen Projektes wirklich nur Steine und Bautechniken verwende, die es damals in den 80er Jahren auch schon gab. Für alles andere habe ich ja noch meine Lego Mittelalterwelt und meine Pirateninsel. Da könnt ihr euch die Videos hier auf meinem Kanal auch gerne mal angucken. Die sind wirklich spannend.
Und ich hoffe, ihr habt vielleicht ein bisschen Inspiration gefunden und hattet ein bisschen Spaß an dem Video. Dann lasst mir gerne ein Like da und abonniert den Kanal. Da verpasst ihr die nächsten Videos nicht. Und mir bleibt da nur noch für heute Tschüss zu sagen. Ich wünsche euch ganz viel Spaß bei euren Projekten. Macht's gut und bis zum nächsten Video.